Schwert, das so viel Schaden macht, wo mehr Schaden macht als mein Zweihänder. Ja, interessant. Gut. Also jetzt hätte ich eigentlich die Quest soweit erledigt. Aber da ich jetzt schon mal da hinten bin, wollte ich jetzt mal schauen, was das da ist. Ich wurde vergiftet. Aha. Ich kann nicht. Ich muss mich helfen. Dieses Gift bringt Was ist mich los um. mit dir? Ein Schlag und das sicher schmausen. Kann ich das auftun? Da? Lasst mich rein! Kling klang! Bin ich da schon gewesen? Irgendwie kommt mir das bekannt vor. Ja klar bin ich da schon gewesen. Das ist ja da, wo ich noch ein bisschen zu tief gewesen bin für das. Nicht wahr? Das hätte ich ja da auch noch hindern können. Ja, aber ich bin nicht ganz sicher. Wo sind wir da überhaupt? Ich gehe jetzt mal die Quest abgeben. Da. Tal, Kapelle, Tempel, Mine, Dorf, Trümmertal, da. Mal schauen, was das für eine Belohnung gibt, jetzt wo ich die alle gekillt habe. Dum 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 dum. Salut zusammen. Ihr habt Naberius Kreaturen gezähmt, oder? Vielleicht hört er jetzt endlich damit auf, im Tal Amok zu laufen. Vielleicht. Fleisch da nicht. Also, da gehen wir noch einen kleinen Besuch zum Schmied machen. Vielleicht hat der mal etwas Schönes für uns. Von dir wollte ich nicht mehr. Und der einfach ein bisschen schneller säckeln, das wäre noch geil. Er könnte sich einfach mal ein bisschen anstrengen, aber nein. So. Ah, Drachentöter. Nur zu. Kaufen und verkaufen. Das da. Das da. Ja. Das da. Heldenhaft. Was ist das was? Ah, das ist der hure Bogen da. 9 bis 27. Wo ist dieser? Ja. Gut. Tun wir den da verkaufen. Den da. Das da. Hm. Was ist jetzt das schon wieder? Ein Einhandschwert. Ich lade das mal da. Das da. Ja. Ja. Ah, das ist auch ein Einhandschwert. Ja. Ja. Weg. Ja, theoretisch, ich weiß jetzt nicht genau, aber Drachenpolymorph. Ah, ich muss mir das eigentlich wieder mal genau anschauen da. Hä? Weg. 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 Ja, weg. Fern- und Nahkampf, ja. Ja, komm, weg. Nahkampf, Fernkampf, Magierüstung. Ja, das wäre theoretisch schon noch besser da. He? Also, mal schauen, was hat er da für Schwerter? Zweihänder 6 bis 42. Oh. Ja, aber das ist auch Gacki. Da ist ja dieses besser. Verstehe ich nicht. Oder ist das ein... Ah, das ist ein Einhandschwert, hä? Mana-Entzug, Wahrscheinlichkeit von 10% bis 7% des verursachten Schadens in Mana-Punkte umgewandelt werden. Soll ich jetzt mal probieren, zwei Einhänder? Wäre eigentlich schon noch interessant, das mal auszuprobieren. Da. Das ist alles Einhandgerümpel. He? Was habe ich jetzt da? Ich habe doch da noch einen Einhänder. Einhandschwert. Ja, gut, das benötigt Stufe 17. Was habe ich jetzt da verkauft? Irgendwo habe ich noch ein Einhänder verkauft. Ja, benötigt Intelligenz 5, das ist halt auch kacke. Da. Benötigt Gewandtheit. So ein Scheiß. Also müsste ich theoretisch... Ich wollte aber nicht so viel Geld ausgeben, ehrlich gesagt. Ah. Scheissdreck. Gut, lassen wir das mal so. Wir haben mal die Quest abgeben. Das müsste eigentlich in der Kaserne sein. Yes! Stehen wir nicht im Weg um, ey. Scheiße. Ah, da. Was ist echt bei dem? Was führt euch zurück in die Kaserne? Ich habe Jublub getötet. Hier ist sein Stab. Gut gemacht. Hier ist eure... Denkt dran, dass es mehr Geld gibt, wenn ihr die anderen Banditen ebenfalls erledigt. Ja, habe ich ja. Gut. Einhandhammer. Zwei... Ist das ein Witz? Wow. Okay. Was führt euch zurück in die Kaserne? Ich habe Weiber getötet. Gut gemacht. Ich kann nicht glauben, dass ihr tatsächlich alle erwischt habt. Das Trümmertal steht tief in eurer Schuld. Mhm, ich wollte es auch sagen. Ich denke, eine zusätzliche Belohnung wäre angebracht. Ich habe hier die Rüstung von Hauptmann Jurak, meinem Vorgänger. Oh. Tragt sie mit Stolz, Drachentöter. Möge sie euch auf euren Reisen vor allen Übeln bewahren. Mhm. Ja, bei Augen beschattet haben. Ja, und das ist jetzt... Wow. Nicht schlecht. Ihr habt auf Erfolge, bitte wählt eure Belohnung. Ah, jetzt kommt noch mehr. Wow. Zu kräftiger Körpermana, zu unbeugsamer Wille. Ja. Was nehme ich jetzt da? Was nehme ich jetzt da? Also das sicher nicht. Kräftiger Körper, Mana. Ja. Yeah. Nein. Ich weiß es nicht. Lebenskraft, 1 Gedanken lesen. Ja, komm mal, ich nehme das da. Fünf wurden gesucht, fünf sind tot. Ach, kann ich noch mehr? Was ist das? Aura der Entladung? Nein, das ist Gösel. Ein weiterer Gegenstand für meine Fünf Sammlung. wurden gesucht, fünf sind tot. Ihr habt eure Stärke unter Beweis gestellt. Nun setzt sie im Maxos-Tempel ein. Oh. Ja. Und wo ist der wo? Also jetzt tun wir das Gerümpel. Mal ausrüsten. Jetzt müsste ich aber noch ein Einhänder haben. Hä? Wenn nur zum Probieren. Zu Wirbelwind. Dann wir das noch ausrüsten. Zu Lebenskraft. Macht er zweimal das Gleiche denn? Habe ich nur einen Armreif? Linke Hand. Ah. Tatsache. Das ist natürlich schon grob, aber ich kann es noch nicht tragen. Also jetzt gehe ich noch einmal schauen, ob da irgendein gutes Einhand Schwerter, ihr Maden! Das muss schnell! Dingsbums hat. Schwingt die Schwerter, ihr Maden. So, Sally, ich bin's wieder. Drachentöter. Nur zu. Nur zu. Also, Einhand, das ist Zweihand, Zweihand, Einhand, 0 bis 1 Schaden, das ist doch super. Einhand, Einhand, Einhand 11 bis 18. 18 bis 30. Das ist einfach auch scheiße da. Nahkampfschaden, ja, das ist nichts. 18 bis 22. Da? Oh. 27 bis 33. Das ist nicht schlecht. Ja, nehmen wir doch den, hä? Ein weiterer Gegenstand für meine Sammlung. Jetzt habe ich gerade zwei gekauft. Ich bin der Held. Ich bin einfach der Held. Gut. Dann tun wir das ausrüsten. So. Sieht doch geil aus. Yes, baby. Zuerst mit dem Hammer eins auf den Grind und dann den Grind weg mit der Axt. Perfekt. Also, jetzt Maxos Tempel, hä? Und wo ist das? Ich weiß es nicht. Sprachlos. Ich bin ein Archäologe namens Gremuri. Wie wär's? Treffen. Nein, ich kann eigentlich nicht das wollen. Ah, speichern. Ja, also komm, tun wir doch gerade auch noch speichern, wenn wir schon da sind. Gut. Da, sprachlos. Ja. Ich glaube, wir gehen jetzt mal Richtung Maxos. Mal sehen, ob ich mit meinem Bier Tempel. auf Hollywood mithalten kann. Ich glaube, ich weiß auch, wo das eigentlich ist. No. Bin nicht sicher, aber ich glaube. Gehen wir mal gucken.